Salza, willkommen zu einer neuen Folge von Heavy Rain. Abonniert doch diesen Kanal, wenn ihr mehr von diesen Parts wollt schauen von Heavy Rain. Und ich gehe auf Instagram, da posten wir Behind the Scenes und weitere Sachen. Viel Spaß im Video. Und jetzt ab auf die Blanca. Sieht ganz nach Regen aus. Wir sollten gehen. Okay. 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 Weißt du, manchmal denke ich an früher. Ich meine, als Jason noch da war. Manchmal wünschte ich, alles könnte wieder so sein wie früher. Ich auch schon. Ich auch. Will die Kamera, Mann. Ja, aber wo nicht? Ich muss vom Kind nach. Hey! Nein. Komm her! Komm mal zusammen, Los, Marlin. komm, Dad. Was machst du? Ich komme. Hättest du gesehen, ich sehe, da kriegst du wieder die Leute sehr. Alter, noch einmal! Hey, Dad. Kann ich bitte mit dem Karussell fahren? Darf ich? Klar. Such dir ein Pferd aus und steig auf. Vielleicht Ich hol die schlecht. Karte. Ja, Komm, was war das? Sean sieht glücklich aus. Ich wünschte, ich könnte ihn häufiger so sehen. Ich will wieder so ein Vater werden wie früher. Einmal. $1. Da ist etwa 5 lieber. So, schau mal jetzt hier. Dreh dich. Hopp. Hopp. Richtige Woche nicht mehr alt. Ciao, geh! Jetzt schippt der Wagen. Blaze it! Jo, Alter, ich hätte fast verpasst. Fast gestorben. Fast tot. Immer noch die erste. Sean! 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 Schirm verlassen. So. Aber. Yeah. Es ist Nacht. Unmöglich. Ich Ja, habe erst trotzdem vor einer ist es Sekunde die Augen zugemacht. Sean! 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 Hast du doch keinen rein? In den Rucksack. Verscheiert. Ich liebe es. Sean! Sean! Ja, pack ja. Und wenn es nicht ist. Sean! Sean, wo bist du? Sean! Sean! Und wenn es in der Mitte ist. Nicht. Sean! Ich glaub, du weißt schon. Sean! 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 Sean, wo bist du? Gedanke. Sean! Sean! Ins Haus. Er ist sicher zurück ins Haus gegangen. Sean! Nein. Ich mache immer eine halbe Stunde weg. Machen wir gleich. Ja. Also alles haben. Glauben Sie, es dauert lang? Nein, er ist bald fertig. Portugal. Ja. Ey, was geht? Ein richtiger Gio. Sonnenbrille, ja. Fahr durch meine. What the fuck is he doing? Er hat schon seit 21.100 mal das gemacht. Immer. Gibt sicher irgendeinen, der so einen Rekord hat. Let's find out! Hardly. Jo. So ein richtiger Dings-Move ist das, wie heißt es? Ready Player One. Erstmal die Formalitäten, dann kann ich die richtige Arbeit erledigen. Ist mir langweilig. Ich hasse es, nichts zu tun zu haben. Ich bin weg, Charlene. Ich schaue mir die Berichte später an. Sagen Sie alle Termine heute ab. Okay. Oh, Captain. Agent Norman Jayden vom FBI ist hier. Jayden, natürlich. Wir haben Sie erwartet. Ich bin etwas in Eile. Kommen Sie mit? Wir unterhalten uns auf dem Weg. Ja, sicher. Ich wollte mich bei Ihnen noch vorstellen, bevor ich mit der Arbeit beginne. Oder passt es Ihnen gerade nicht? Doch, es passt. Ich muss zur Pressekonferenz. Die sind jetzt täglich. Es ist nicht einfach, immer etwas für die zu finden. Zum Glück haben wir heute Neuigkeiten. Haben Sie schon Lieutenant Blake getroffen? Ja, heute Morgen. Alter, ich mal hier noch. Er hat so seine Methoden, ist aber ein guter Mann. Sie kommen sicher gut klar. Können Sie eine Krawatte binden? Ich glaube schon. Alter, müssen wir gut Ehrlich gesagt, ich war nicht scharf auf das FBI. Doppelter Windsor oder? Belagert uns. Der Origami-Killer-Fall erwischte uns und ist jetzt von nationalem Interesse. Hunderte von Mördern laufen frei rum. Aber Sie wissen ja, dieser Typ ist exotisch. Hinterlässt Blumen und Origami-Figuren. Kapier das. Dann kriegt die Presse Wind davon. Und wir sind der Mittelpunkt der Welt. Alter, das ist Ich bin hier, um einen Serienmörder zu schnappen. Bei allem Respekt, Sir. Alles andere geht mich nichts an. Nein. Natürlich. Verfliegt, falsch Ich bitte Sie nur, dass es vorangeht. Und zwar schnell. Die Presse will einen Täter. Und wir müssen ihn servieren auf einem Silbertablett. Hoffentlich können Sie besser Profile erstellen als Knoten binden. Ich mach's lieber selbst. What the fuck, ist selber gekommen? Gehen Sie zu Charlene. Sie zeigt Ihnen Ihr Büro. Kommen Sie zur Pressekonferenz, wenn Sie das interessiert. Da bekommen Sie einen Eindruck vom politischen Klima hier. Danke, Sir. Willkommen im Club, Jayden. Schöne Uhr. Oh, das ist das Geschenk für unsere neuen Lieutenants. Wir kaufen bei jeder Beförderung seit 20 Jahren immer dieses Modell. Wissen Sie, sowas ist sehr nützlich und es kommt immer wieder gut an. Sie können gern was dazugeben, wenn Sie möchten. Wir brauchen noch was. Sagen Sie Larry meinen Glückwunsch. Das mache ich sehr gerne. Captain Perry sagt, Sie zeigen mir mein Büro? Ja, natürlich. Kommen Sie. Sehr schön. Wow. Küss mich nicht. Küss mich nicht. Ja, ist gut. Alter, ich muss ein Drecksbüro bekommen, Alter. Das war sicher ein Verhörraum gewesen. Das? Das ist mein Büro? Sie sollen hier erstmal warten. Wenn Sie etwas brauchen, sagen Sie Bescheid. Okay, Zeit zu arbeiten. Hä? John Cena? Nein. Achso. Ja. Hä? F. R. Freddy. Nein. A. Fra. Nicht mehr weiter. Nur im Kopf weitergehen. Und euch da noch siehst. Hinter dem Fenster. Durch. Nicht! Ja, ey. Alter. Ich kann mit dem Kopf nur suchen. Ja, ciao, Telefon, gell? Fuck das Telefon, was hat das eine geile Brille rumdenkt. Hey, RI oder keine Ahnung, wie das heißt. Was macht das jetzt? Hat sie nicht gleichzeitig können abhocken, während sie sauber schieben dort? Nein. Okay. Das wäre mit schneller Brille Schach spielen, achte. Schritt 1. Das Büro wechseln. Du bist fasziniert, gell? Ja. Digga, Framerate, das war am Arsch, Digga. Ja. Jetzt, ja. Nein, nimm es anders. Nimm das so. Ja. Zu wirklich auf dem da. Yeet. What the fuck? 8 Opfer in den letzten 3 Jahren. Alles Jungen im Alter zwischen 9 und 13. Keine Anzeichen von Gewalt. Die Opfer verschwinden tagsüber von öffentlichen Plätzen. Niemand bemerkt irgendwas. Die Leichen tauchen nach 3 bis 5 Tagen auf. Ertrunken. In Regenwasser. Geoanalyse, was ist das? Der Killer hat einen großen Aktionsradius. Er gewinnt schnell an Sicherheit und verlässt den Ausgangspunkt. Was das Geoprofiling nicht einfacher macht. Neben dem Fundort der Leichen ist immer eine Bahnlinie. Alle Opfer sind im Herbst verschwunden. Das gleiche Ritual. Ein Origami in der Hand, Orchidee auf der Brust. Die Opfer sind beim Auffinden weniger als 6 Stunden tot. Sie sind also noch ein paar Tage am Leben, bevor sie ertränkt werden. Über 3500 Menschen befragt. Mehr als 100 Verdächtige verhört. Und keine einzige Spur. Der Killer ist weiß, zwischen 30 und 45. Wieso? Er ist intelligent, ruhig und entschlossen. Ein organisierter Typ. Fährt ein Auto. Er ist wahrscheinlich angestellt, aber er hat auch freie Zeit. Freie Zeit. Umgebung. Was ist da los? Der Killer fährt wahrscheinlich einen 83er Chevrolet Malibu. Keine Abdrücke oder Hinweise. Hilft nicht gerade viel. Dings, Geodings, das ist schon Also, schalte da hoch. Reicht doch rein. Eine verbreitete Art. Das hilft nicht viel. Ich wollte andere. Skyrim. Und noch der letzte. Unter dem Meer. Unter dem Meer. Na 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 na. Ich kann nicht wie die Lyrics gehen. Ja, der Trick will bringen. Schon wieder. Ich wasche mir lieber das Gesicht. Yeah. 12 mm Stecker, Alter. Ich muss etwas nehmen. Ich werde sonst ohnmächtig. Alles okay. Ich weiß, ich schaff das. Ich weiß, ich schaff das. Wir können das auch. Wie schnell gehen? Oh. Also die FBI, die Drogen nimmt, oder wie? Keine Ahnung, ich weiß nicht mehr genau. Aber schon. Trip-Top. Es hat schon das Wort Trip drin, Alter. Der Trip hat das sicher mm. Wie läuft die, Alter? Sucht wieder so. Das ist es mit der Folge. Wenn ihr mehr von diesen Videos wollt sehen, dann klickt auf Abonnieren und vergesst nicht, die Glocke drauf zu drücken. Ich gibt es euch auf Instagram. Da poste ich für Behind the Scenes und Bilder von euch, also @gameriden, einfach auf Instagram folgen, da könnt ihr euch unterstützen. Wir sehen uns im nächsten Video. Sonntag Regini.